Herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Heute gibt es ein Frag Gamerin. Leider ohne Stani. Und ja, wer hier wieder Fragen gestellt in Instagram, wieder können beantworten in den letzten paar Tagen. Und jetzt beantworten wir die Fragen. Die erste Frage ist: Vermisst ihr Stani? Nein. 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 Nein, Spaß, wir vermissen Stani natürlich. Ganz fest. Ohne ihn würde es fast nicht gehen. Nein. Fred und ich handeln das schon. Hoffentlich. Und aber sie kann ja mal Stani in einem Vlog kommen oder React oder so, whatever. Etwas, was schnell geht, etwas, was nicht so viel Zeit braucht. Gut. Und ich habe gerade voll mit ihm geredet und er hat gesagt, ich soll einfach antworten auf Nein. Nein. Nein, jetzt for real, aber auf die Frage, ob wir die Sonne vermissen, logisch, wir vermissen ihn. Also, er ist tief in unserem Herzen und wenn er weg ist, er ist immer bei uns da. Und bald, wer weiß, vielleicht ist er wieder mal im Video dabei, wenn er nicht, dann nicht. Und sonst, ja, lebt er noch. Also Puls habe ich da. Ich glaube auch noch, glaube ich. Also wenn der Puls nicht schlägt, dann lebt er schon noch. Und kann es sein, dass ich, wenn ich in die Schule gehe, nur also psychisch da bin, aber geistig abgestellt bin. Aber schlussendlich will ich schon sagen, dass ich lebe. Ob der Pedro lebt, weiß ich dann nicht. Nein, vielleicht stellt es mich später mal das Gehirn ab und nein, wir leben noch. Natürlich leben wir noch. Wir tun die ganze Zeit Sachen posten. Ja, nein. Wir brauchen gerade Zeit. Wir haben ja einen Monat Pause gemacht und wir brauchen gerade Zeit, da ein bisschen wieder reinzukommen. Weil wir haben immer einen Monat Vorbereitung und dann kommt ein Monat Videos. Da wir einen Monat Pause gemacht haben, braucht es halt ein bisschen länger, bis wir mal so viel regelmässig können sein. Aber ja, es kommen jetzt ein paar Sachen raus. Wir haben ein paar geile Ideen. Wieso kann man nicht die Gravitationskraft vergessen und einfach umfliegen? Ja, also, zusammen wir jetzt mal an. Das ist die Erde. Und wir vergessen, dass es die Gravitation gibt. Und werden einmal springen. Der Springen wird bis ins Unendliche und der wird kein Sauerstoff mehr und es ist kalt und dunkel und da fehlt irgendetwas. Von dem her können wir das nicht einfach so vergessen. Können wir einfach nicht. Tut mir leid. I'm sorry. Nächste Frage ist, wie haltest du dich fit an der Pedro? Gell? Ich wollte aber auch so wissen, Pedro. Kannst du mir das auch sagen, weißt du, so, wie man Kasten ist und so, oder wie man extrem fit bleibt und so. Rocket League. 5-mal in der Woche. Und Rainbow Six Siege auch 5-mal in der Woche. So Rocket League 1-2 Stunden und Rainbow so 3 Stunden. Lieber Strand oder Berge? Wenn ihr seht, das sind Berge. Und eigentlich habe ich beides gerne. Berge sind schön im Sommer und im Winter, wenn es so viel schönen Schnee hat. Finde ich es ganz schön, wenn man oben ist. Aber jetzt kommen durch das bisschen, muss man leider laufen oder das Bähnchen benutzen und zahlen. Und am Strand, ich bin bis jetzt noch an keinem Strand gewesen, was mir richtig gefallen hat. An keinem. Irgendwas was ist gewesen. Irgendwie ist der Strand mal so steil im Brick gegangen nach 1 Meter. Oder Müll überall. Also ich habe noch nicht den perfekten Strand gefunden. Und wenn ich es gefunden habe, dann habe ich lieber Strand. Berge oder Strand. Also ich weiss nicht, das ist... Ich, Filipino Boy in der Schweiz, sehe Sehe die Berge die ganze Zeit. So, wenn ich gerade aus meinem Fenster schaue, auch wenn es gerade dunkel ist, weiss ich genau, dass ich gerade da oben das Gleishorn würde sehen. Aber das beantwortet schon meine Frage, weil ich schon die ganze Zeit Berge sehe, denke ich, ich bin lieber für Strand. So, das war es mit dem Video. Wenn ihr mehr von diesen Videos wollt, dann klickt auf Abonnieren. Vergesst nicht, die Glocke draufzudrücken. Ja, wie ist, gibt es auf Instagram, @gamereden. Da posten wir Behind the Scenes und da könnt ihr uns unterstützen. Da gibt es exklusive Sachen. Da werden wir zuerst die Frage stellen, nicht in unserem Profil, sondern die erste Fragerunde ist bei Gamereden. Also vergesst nicht zu abonnieren. Sante gleiche.